Hallo ihr Lieben, heute wird ein bisschen ein anderes Video kommen. Und zwar wird es ein Slime-Haul sein. Aber ihr könnt dann gleich zu meinem letzten Video gucken. Das verlinke ich euch in der Infobox. Das ist so ein kleines Vorstellungsvideo und ja. Dann hole ich mal meine Slimes. So, also wie ihr sehen könnt, stehen da schon ein paar Slimes. Und zwar zeige ich euch die Slimes. Ich weiß nicht, ob es euch interessiert, aber ja, wenn schon, gebt einen Daumen nach oben und schreibt auch noch mal in die Kommis, ob ihr auch Slime mögt, denn ich liebe Slime. Das ist der erste Slime. Das ist so eine Leuchtknete mit so Augen und da habe ich noch ein bisschen Glitzer hinzugefügt. So sieht die aus. Und ja, die ist jetzt, ich weiß nicht, ob man das in Slime bezeichnen kann, die ist jetzt etwas härter und leuchtet im Dunkeln. Und da waren ja auch noch so zwei Augen dabei. Und ja, die hat jetzt keinen so wirklich intensiven Geruch. Die ist jetzt einfach nur so, und wenn man schnell zieht, reißt sie, zerläuft halt. Wenn ihr intelligente Knete kennt, dann solltet ihr das auch kennen. Also ich bin halt nicht jedermanns Sache Slime, aber ja. Dann der nächste Slime, den ich lieber nicht rausholen will, ist der. Da habe ich ein bisschen zu viel rum experimentiert. Also nicht alle sind gemacht, manche sind auch gekauft und den habe ich halt gemacht. Ich habe ein bisschen so experimentiert und ich glaube nicht, dass ich den aufmache, denn der ist eher ein bisschen verschimmelt, wie man hier sieht. Schon schwarz und so ekelhaft grün. Und ich glaube, ihr wollt besser nicht den Geruch davon nicht. Also ja, dann kommen wir zu meinem nächsten Slime. Das ist einer meiner Favoriten. Der Geruch ist jetzt zwar nicht so angenehm, aber der bleibt etwas länger auf den Händen. Aber das ist so ein toller pinker Slime. Ich will jetzt nicht zu viel auf meine Hände machen, weil sonst nicht meine Hände danach. Ich habe zwei Sorten von dieser Marke Slimy. Das ist die eine Variante. Die hat auch so einen Geruch, der ist jetzt nicht so angenehm, aber ja. Das ist so ein toller pinker Slime, der lässt sich auch ziehen und so. Hier könnt ihr den dann nochmal in der Kamera sehen. Der ist auch gar nicht klebrig, der sieht nur so aus, aber ja. Dann kommen wir auch zum nächsten Slime. Das ist ein selbstgemachter Slime. Ein Clear Slime, der ist jetzt zwar etwas trüb, aber ja, ihr wisst ja, manche vielleicht so Slime-Experten wissen das, die hier zuschauen, wenn man ihn länger stehen lässt, dann gehen die kleinen, wenn man damit spielt, kommen Luftbläschen und wenn man ihn länger stehen lässt, dann sind die Luftbläschen weg. Aber man muss auch natürlich einen luftdichten Container dann ja ihn reintun, weil sonst wird der Slime natürlich nur ausgetrocknet. Der ist etwas härter, der fühlt sich an wie Putty. Ich weiß nicht, es ist so eine englische Bezeichnung, aber ja, wenn ihr es nicht wisst, in meinem Vorstellungsvideo, das verlinke ich euch ja natürlich noch in der Infobox, da sage ich ein bisschen darüber, denn ich komme natürlich auch aus Amerika. Hier, der reißt ziemlich schnell, aber wenn man langsam zieht, dann lässt man sich ziehen. Der ist ein bisschen weich und so eine schöne türkise Farbe.
Der gefällt mir, aber noch nicht mein Lieblings. Und ihr müsst immer darauf aufpassen, wenn ihr Slime zu Hause habt, dass er in einem luftdichten Container ist, dass er natürlich auch nicht vertrocknet, denn dann hat man kein Slime mehr. Dann gehen wir zum nächsten Slime, der ein bisschen widerlich aussieht. Ja, den habe ich natürlich gekauft, den gab es bei Müller. Das ist eher so ein, Slime-Experten wissen das natürlich auch, so eine Art Jiggly Slime. Das hat auch einen ziemlich komischen Geruch, aber ja, ich habe da auch ein bisschen Glitzer hinzugefügt, denn ich liebe Glitzer, ist auch in meinem Vorstellungsvideo. Deswegen guckt da mal vorbei, denn da wird sehr viel über mich erzählt. Dann ist es, wenn man schnell zieht, reißt er. Das ist eher so Jiggly Slime. So eine tolle pinke Farbe. In der Kamera sieht es ein bisschen neon aus, aber in echt ist es noch mehr neonfarbig. Das ist so ein richtig toller Slime. Den will ich fast als mein Lieblings bezeichnen, aber vielleicht, ich glaube, das ist sogar einer meiner Lieblings. Ich habe 2 Lieblings. Das wäre dann einer meiner Lieblings. Und ja, hier ist dieser Slime. Der ist mega geil. Und hier kann man den auch noch mal so sehen. Ja. Und jetzt machen wir weiter mit dem nächsten Slime. Und zwar ist das ein, also ich würde sagen der letzte Slime, last but not least, so ein richtig toller metallic-farbener von der Marke Slimy. Das ist original natürlich und der sieht hier auch schon so, der ist so ein metallic-farbiges, der klebt an den Händen, aber dafür ist er super stretchy und ist mega dehnbar und so. Und ja, wenn ich ihn jetzt rausholen würde, natürlich in meinen Händen kleben bleiben, wie man jetzt sieht. Aber so klebrig wie es in der Kamera aussieht, ist es gar nicht. In echt ist der mega geil. Wenn ich jetzt Handschuhe an hätte, wäre es mir sogar noch lieber und ich würde den ganzen Tag damit spielen. Aber das wäre mir ein bisschen zu viel Umweltverschmutzung, immer Handschuhe anzuziehen bei Slime. Denn wofür hat man sonst seine Hände? Ja, dann ich hier noch meine Kamera. Der ist super metallic und richtig schön. So, das war's dann auch mit dem Slime Haul. Dann werde ich meine Hände erstmal waschen, denn merkt euch das. Niemals dürft ihr vergessen, nach dem Slime Hände zu waschen. Denn Slime ist giftig und ihr dürft den auf keinen Fall essen. Auf keinen Fall, egal was, egal wie, auf keinen Fall. Außer natürlich, es war sowas wie Marshmallow Slime oder so. Das werde ich vielleicht noch mal in einem nächsten Video machen. Und deswegen, der ist toxisch und so und deswegen auf keinen Fall vergessen, Hände zu waschen. Denn seht ihr das, wenn ihr danach isst, das sind dann zum Beispiel noch so kleine Stückchen und wenn ihr euch mit in den Mund kommt, vergiftet. Also immer Hände waschen. Also ich bin wieder da mit meinen gewaschenen Händen. Und ja, guckt dann auf jeden Fall in die Infobox, dann verlinke ich euch da noch mein Vorstellungsvideo und das war's dann mit dem Video. Und
Gebt mir einen Daumen hoch, wenn es euch gefallen hat. Dann, ja,